Aus diesen Baumstämmen sollen Häuser werden. Wuchtig, klobig und mächtig, so wie sie in der Natur gewachsen sind. Ja, es ist schon eine sehr große Herausforderung, mit natürlichen Stämmen zu arbeiten, aber zugleich eine absolute Erfüllung, mit einem natürlichen Material ein gesundes Wohnhaus zu bauen. Andreas Egner aus dem schwäbischen Binzdorf baut Blockhäuser von Hand. Jedes Haus ein Unikat, so wie jeder Stamm ein Unikat ist. Passt. Es ist nicht einfach nur ein Beruf, sondern eine Lebensphilosophie in Holz. Ein Blockhaus, das duftet und irgendwie auch lebt. Ganz naturbelassen und doch auf dem neuesten Stand. Andreas nutzt ausschließlich die heimische Weißtanne. Der Wald ist gerade mal 12 Kilometer entfernt. Kurze Wege ersparen Ressourcen und Transportkosten. Bevor die Stämme bearbeitet werden können, muss die Rinde ab. Und zwar per Hochdruckreiniger. Macht nicht jeder. Mit dieser Methode bleibt die Stammoberfläche aber nahezu unverletzt. Die Rinde spritzt einfach nur weg, denn das Wasser drückt mit 500 Bar. Hier drinnen unsere Stämme mit dem Hochdruckreiniger, sodass die Oberfläche so naturgetreu wie möglich bleibt. Hobeln war für uns noch nie eine Option. Die Oberfläche ist auch viel unanfälliger gegen Pilze. Letztendlich macht es ja auch den Charakter von einem echten Naturstammhaus aus. Dann die Feinarbeit. Der 37-jährige Zimmerermeister veredelt die Astanläufe und beseitigt kleinere Schäden. Der Stamm soll auch im fertigen Haus sichtbar bleiben, mit all seinen Besonderheiten. Nur etwas geschliffener soll es sich anfühlen. Ab jetzt bereit zum Verbauen. Im Lager sind die Stämme nach unterschiedlichen Größen geordnet. Das ermöglicht schnellen Zugriff. Die Rohbauten entstehen zunächst auf dem Werksgelände, denn das Zusammenpuzzeln der Stämme braucht Zeit. Erst wenn alles passt, wird das Blockhaus demontiert und an seinem endgültigen Bestimmungsort wieder aufgebaut. Naturstammhäuser können problemlos umziehen. Für das Fundament sind 14 Klötze in den Boden gepflockt, die mit 4 Schwellen zu einem Rechteck verschraubt werden. Auf dieser Bühne wird das Blockhaus fortan wachsen. Die Fundamenteckpunkte spiegeln das Grundflächenmaß. 6 auf 8 Meter. Ein Winzerhäuschen soll's werden. Grundriss passt, oder? Ist ausgerichtet alles? Ja. Gut. Lage 1 ist dran. Andreas wählt hierfür besonders gerade Stämme, denn sie liegen direkt auf den Holzschwellen. So, jetzt suchen wir uns einen Stamm aus für die erste Lage. Ist ganz wichtig, dass er oben schön gerade ist. Die Flucht sauber nach hinten laufend. Das sieht eigentlich ganz gut aus. Soweit. Passt. Schauen wir auch gleich, dass er gerade hängt, vom Abstand. Der Stamm aus dem Holzlager kommt zum Sägen auf die Arbeitsfläche direkt neben dem Fundament. In den waldreichen Regionen von Skandinavien, Russland oder Nordamerika haben Blockhäuser eine lange Tradition.
Keile sorgen für Halt. Machen wir einen sauberen Schnitt, dass man sauber anzeichnen kann. Andreas begradigt zunächst die Stammenden. Brille und Gehörschutz sind immer Pflicht. Das Sägeschwert taucht in den Stamm wie ein Messer in weiche Butter. Das will gelernt sein. Gleich bekommt der Stamm eine sogenannte Tropfkante verpasst. So. Das ist jetzt die Tropfkante. So, und dieser Teil wird dann aus dem Stamm herausgearbeitet. Die Kante sorgt für einen trockenen Übergang zum Fundament. Regenwasser kann kontrolliert abfließen. Rund 500 Stämme verbaut der Blockhausbauer im Jahr. Jeder wird einzeln und von Hand bearbeitet. Anderthalb Stunden arbeitet Andreas allein an einer Tropfkante. Zeit und Sorgfalt sind nötig, denn so ein Blockhaus muss vor allem vor dauerhafter Nässe geschützt werden. Zwei weitere Hölzer erfahren genau die gleiche Behandlung. Dann kommen die Stämme 1 und 2 parallel zueinander auf die Schwellen. So, hier sieht man jetzt sehr schön der Übergang von der Schwelle nach außen. Das ist die sogenannte Tropfkante. Das heißt einfach, wenn von außen dann der Regen dagegen schlägt, kann das hier sauber abtropfen und ist auch vom Detail einfach ein sauberer Abschluss. Wir lassen hier einmal noch 2 cm Luft zu der Außenkante von der Schwelle. Und dann kann man hier auch mit Natursteinverklinker etc. drunter fahren. Und dann gibt es von außen einen sauberen Abschluss. Wie ist die Länge bei dir? Passt, ist okay. Fahren wir erst ganz dagegen und dann wieder raus. Ja, so machen wir es. Wie bei einer Grundsteinlegung müssen vor allem diese ersten Hölzer präzise ausgerichtet sein. Gut, passt. Perfekt. Am nächsten Morgen. Über den Sommer geht es rund auf dem Werksgelände. Die Auftragsbücher sind voll. Jährlich bauen sie hier 6 Häuser, Tendenz steigend. Da stehen schon mal 4 Blockhäuser gleichzeitig auf dem Platz. Das ist ein hoch. Der kann hoch. Ja, das vorbereitet zurück. Stamm 1 und 2 sind noch nicht ganz fertig. So, zeichnen wir die Sattel an. Das sind jene Einbuchtungen, in denen der obere Stamm auf dem unteren aufliegen wird. Gleich wird's wieder laut. So, jetzt kommt die Porta zum Einsatz. Die Säge liegt scheinbar leicht in der Hand des Holzbauers. Dabei wiegt das Werkzeug über 10 Kilogramm und hat 8,5 Pferdestärken. Ganz wichtig beim Sägen ist, dass man ordentlich Respekt vor der Maschine hat, dass sie nicht zurückschlägt. Aber trotzdem mit Gefühl, dass es sauber durchgleitet durch den Stamm.
Professionelle Blockhausbauer wie Andreas gibt es in Deutschland nicht viele. Es sind überwiegend gelernte Zimmerer, die vor allem eines haben: Liebe zum Holz. Und die Liebe der Kunden zum Blockhaus wächst auch hierzulande. So, bevor wir jetzt Stamm 3 und Nummer 4 auflegen, müssen wir gewährleisten, dass die Sattelhöhe identisch sind. Das heißt, der tiefere Sattel muss um das Maß unterlegt werden, was der höhere Sattel hat. Und mache dasselbe auf der anderen Seite auch. Drei und 4 sind in der Mache. Jeder Stamm will jetzt eine gesonderte Behandlung. Der hier muss besäumt werden. Heißt, er kriegt längs zur Achse eine gerade Fläche. So, das ist das Mobilsägewerk vom Gabriel. Das ist ein ganz wichtiger Bestandteil bei uns im Blockhausbau. Das ist für die besonderen Schnitte. Also alle Arten von Fläche, die man macht hier im Rundstamm. Den besonderen Schnitt braucht es, weil dieser Stamm auch direkt auf den Schwellen liegt. Wann immer ab jetzt eine Fläche gesägt werden muss, ist Gabriel mit seinem mobilen Sägewerk zur Stelle. Schon wieder Sättelsägen. Nicht das letzte Mal. Sattel übrigens deshalb, weil es bei der Draufsicht aussieht wie ein Pferdesattel. Dann zeichnen. So, jetzt haben wir hier den sogenannten Lockscriber. Wir sagen einfach Zirkel dazu. Wir haben hier 2 Stifte, einer unter, einer ober. Und mit Hilfe dieser Wasserwagenlibelle, die dann schön in diesem Kreis sein muss, übertragen wir die untere Kontur auf den oberen Stamm. Andreas zeichnet die Eckverbindungen. Sie sind zentrales Element beim Blockhausbau. Genau hier kreuzen sich die Stämme und halten sich gegenseitig aus eigener Kraft. Konzentration ist gefragt, damit alles im Wasser ist. Beim Anzeichnen sollte man auch einen relativ freien Kopf haben und ein ruhiges Händchen, sodass die Libelle dann auch letztendlich sich im Kreis befindet und alles sauber passt. Bevor ich jetzt die Eckverbindung aussäge, ganz wichtig, die erste Faser zu durchtrennen. Das heißt, ich ritze quasi diese Faser hier an, entlang von der Linie. Wenn man das nicht machen würde, dann wird einfach beim Sägen die Faser verletzt und es stehen einfach kleine Spreisen auf. Und das ist relativ unschön. Zum Sägen muss der Stamm wieder umziehen. Die Eckverbindungen geben den Blockhäusern nicht nur das charakteristische Aussehen, sondern vor allem Standsicherheit. So, dann sägen wir die Eckverbindung aus. Hier wäre die Bertha jetzt absolut fehl am Platz. Hier brauchen wir einfach ein filigranes Werkzeug.
Nachdem ich jetzt die Eckverbindung rausgesägt habe, geht es jetzt ans Fräsen. Das ist im Prinzip die gleiche Maschine, wie man zum Vorsägen nimmt, nur der Kopf ist dann anders. Der hat hier 2 Messer drauf, 2 Fräsmesser. Und mit dem kann man hier unten das restliche Holz ausarbeiten. Die Fräse zeigt, was sie kann. Die Oberfläche wird exakt und eben, damit sich die Stämme gleich passgenau ineinander fügen können, wie bei einem Puzzle. Dann mal schauen, ob es auch wirklich passt. Ja, kannst du mal ablaufen. Warte mal. Moment. So, jetzt sehen wir hier die erste Eckverbindung, die erste Verzahnung. Das gibt letztendlich dem Haus die Stabilität. Wenn der nächste dann drüber kommt und hier wieder eingefasst wird und der übernächste dann wieder quer kommt, haben wir hier auch Druck drauf. Das stapelt sich ja dann auch bis hoch auf. Es kommt immer mehr Last drauf und das macht es dann eigentlich unverschiebbar und absolut erdbebensicher. Passt. So, jetzt ist die erste Runde geschlossen. Noch kein Meilenstein, aber ein Anfang ist gemacht. Auf zur zweiten Runde. Die Stämme 5 und 6 sind jetzt an der Reihe. Das Familienunternehmen gegründet hat Lothar Egner im Jahre 1996. Der Vater ist einer der Blockhauspioniere im Land. Sein Sohn Andreas übernimmt das Geschäft 2009. So ein Generationswechsel läuft nicht immer reibungslos. Bei den Egners schon. Man wird oft gefragt, und wieso funktioniert das bei euch so gut, jung und alt? Eigentlich passt es doch gar nicht zusammen oder bei vielen nicht. Dann sage ich, Leute, ist eigentlich ein ganz einfaches Rezept. Ihr müsst die Jungen einfach machen lassen, zwingt sie nicht ins Geschäft rein, sie müssen selber kommen. Und ich glaube, das ist eigentlich unser Erfolgsrezept. Erneut gibt der Zirkel die Linien vor. Jetzt zeige ich hier den nächsten Stamm an. Dieser Arbeitsschritt wiederholt sich jetzt eigentlich ständig bei allen Stämmen. Es wird, wie schon gesagt, die untere Kontur auf den oberen Stamm abgetragen und ist im Gegensatz zum Sägen etwas entspannend, fast schon meditatives zum lauten Sägegeräusch. Ich mache es sehr, sehr gerne. Andreas spannt die Schlagschnur. Gerade Linien helfen, da die Achsen der Stämme übereinander liegen müssen. Die blaue Kreide ist zugleich richtungsweisend für den sogenannten Entlastungsschnitt, damit das Holz arbeiten kann. Dafür muss der Stamm wieder zurück auf die Arbeitsfläche. Jetzt machen wir den sogenannten Entlastungsschnitt. Hier ist das Ziel, dass man die Spannung rausnimmt aus dem Stamm und dass der Riss mittig zentral kommt. Wenn er nämlich seitlich reißen würde, wäre das schlecht vom Wetterschutz, weil jederzeit halt Wasser eindringen kann. Spannung entsteht, wenn das Haus trocknet
Und das tut es über Jahre. Von allen Seiten bearbeiten sie die Stämme jetzt. Passt. Längskanäle rausschneiden, nennen sich in der Fachsprache Hohlkehlen. Später kommt hier die Dämmung rein. Jetzt wäre der Stamm komplett ausgearbeitet. Wir haben angefangen hier beim Sattelschneiden. Hier haben wir jetzt die Eckverbindung ausgearbeitet. Jetzt kommt was Neues. Das ist hier die Hohlkehle. Man sagt auch Längskanal dazu. Und hier sieht man jetzt wirklich, dass man ganz präzise am Strich entlang gesägt hat. Das ist auch sehr wichtig, weil diese zwei Kanten, die presst nachher auf den unten liegenden Stamm exakt drauf. Und zusätzlich tackern wir innen und außen aber noch ein Kautschuk-Dichtband an. Und in die Mitte kommt noch Schafwolle. Und so haben wir eine absolute Winddichtigkeit. Eigentlich ist es nun immer das gleiche Ritual. Stämme aussuchen, anzeichnen und ausarbeiten. Dann mit dem Kran wieder auflegen und sich freuen, wenn sich der obere Stamm an den unteren schmiegt. Passt so? Gut, haben wir Feierabend für heute. Zwei Wochen später. Das Haus wächst. Runde 8 ist dran. Alle Stämme liegen, obwohl sie uneben sind, allein durch Eckverbindungen und ihr Eigengewicht stabil übereinander. Bislang ohne Schrauben, ohne Nägel. Dafür laufen, kraxeln und klettern die Blockhausbauer den ganzen Tag. Ausdauer fordert der Job und Kraft. Drinnen zeichnet Andreas Öffnungen für eine Türe und 4 Fenster in die Tragwände. Per Laser, damit es auch ja gerad wird. So, ich zeige jetzt hier die Fenster an. Das machen wir immer mit einem dreidimensionalen Laser. Der muss natürlich parallel zur Schwelle unten ausgerichtet sein. Und da wirft man dann die Linie hier exakt auf den Stamm. Und diese fahre ich dann nach mit dem Edding. Und wenn mein Schwert dann nachher drin ist in dem Stamm und in der Linie runterfährt, dann kann man nie schräg sein. Jeder Schnitt ist endgültig. Ein einziger Fehlschnitt und Sie können gerade wieder von vorn anfangen. Zum Sägen des Fenstersims sind 2 Mann notwendig. Vater und Sohn machen sich gemeinsam dran. Stimmt. Genau.
Dann darf die Schlagschnur wieder gerade Linien markieren. Die Nuten für die Fensterrahmen müssen gesägt und gefräst werden. Vater Lothar ist richtig im Flow. Für den Sohn war der Vater schon immer ein Vorbild. Es hat mich schon begeistert, was er tut und wie er es macht und mit welcher Leidenschaft er eigentlich auch den Betrieb führt. Und natürlich am Anfang war das ja schwer, so was aufzubauen. Es war ja nicht alltäglich. Es gab so gut wie keine Firmen in Deutschland, die das gemacht haben. Und es war sehr, sehr mutig, diesen Schritt zu wagen. Derweil bearbeitet Andreas den Unterzug. Diesen Stamm gibt's nur einmal im Blockhaus. Den setzen die Egners als Träger für Deckenbalken mittig auf die 8. Lage. Gut, lassen wir ja. Klopf mal rein, gell? Ja. Jetzt geht es Schlag auf Schlag. Die 5 Deckenbalken gehen über eine Blockhaushälfte drüber. Die andere Hälfte bleibt offen. Die Besonderheit jetzt bei diesem Haus ist, dass wir hier eine offene Galerie haben. Das heißt, die Stämme laufen nicht durch bis zur anderen Seite, sondern sind hier abgeschnitten und dann hat man einen wunderbaren Blick von unten nach oben auf die Dachkonstruktion. Noch sieht man nichts vom Dach. Der Arbeitsschutz fordert ab jetzt ein geschlossenes Gerüst. Lothar und Andreas setzen Lage 10 am Giebel und Lage 11 an der Traufseite. Die Traufe ist da, wo das Regenwasser abläuft. Es beginnt die Dachphase. Das Vater-Sohn-Gespann montiert zunächst 2 Firstpfosten. Die tragen das ganze Dach. Dollen, also Nägel aus Holz, sorgen dafür, dass nichts verrutscht. Zusätzlich sollen Schrägstützen die Pfosten stabilisieren. So, dann schmeißen wir da First drauf. Die Firstpfette ist der Höhepunkt. Waagerechter Träger für die Dachkonstruktion. Gibt's auch nur einmal im Haus. Sie wiegt gerne mal 2 Tonnen. Es geht nun hin und her. Bevor die Dachsparren draufkommen, müssen sie besäumt werden. Hier besäumen wir jetzt den Sparrer. Das heißt, er kriegt von oben einfache Fläche durchgehend, sodass nachher die Schalung drauf montiert werden kann. Da kommt Gabriels Mobilsägewerk wieder ins Spiel. Sauber.
die Dachsparren setzen. 16 an der Zahl, 8 auf jeder Seite. Auch das wuppen Vater und Sohn weiterhin ganz alleine. Was bei dir von der Richtung? Die Sparren werden mit 40 cm langen Schrauben jeweils oben am First und unten an der letzten Stammlage befestigt. Arbeiten in luftiger Höhe. Schwindelfrei sollte man sein und trittsicher. Ja. Der große Dachüberstand ist typisch für die Häuser von Andreas, schützt gegen Regen und Schnee und garantiert Langlebigkeit über 100 Jahre, wenn's gut geht. Gleich kommt der Bauherr. Zeit fürs Richtfest. Es ist eigentlich jeder Tag besonders. Es ist einfach ein Traum, hier draußen auf dem Gelände zu arbeiten mit einem natürlichen Baustoff. Es macht unglaublich Spaß, aber so der schönste Moment ist natürlich, wenn die Firstpfette oben ist. Und der allerschönste Moment, wenn man dann wirklich auf der Baustelle ist, auf dem Richtfest, die lachenden Gesichter sieht, zufriedene Bauherren. Und das erfüllt einen absolut mit Stolz und das gibt einen sehr viel. Ja. Mit Gunst und Verlaub. Dieses Haus, man hört und staunt, ist aus heimischen Stämmen gebaut. Es ist so kräftig und solid gemacht, dass das Herz des Bauherrn lacht. Nur im Winter wird das Holz geschlagen, so wie es früher war, vor vielen Jahren. Ich trinke mein Glas zur Neige aus. Zum Wohl, Ralf. Der Segen sei mit diesem Haus. Hoch! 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 Also, ich hoffe, es gefällt dir, Ralf. Ja, danke schön. Vielen Dank. Super. Noch schöner, wie wir es uns vorgestellt haben. Ja, das ist gut. Super, schönes Haus. Ja. Freuen wir uns drauf. Ja, ja. Doch ausruhen gilt nicht. Schon seit 2 Tagen demontiert das Egner-Team. Stamm für Stamm wird das Haus wieder in seine Einzelteile zerlegt. Denn der Rohbau zieht um, im LKW an seinen endgültigen Standort. Bevor die Hölzer auf dem Transporter landen, werden sie sorgfältig gereinigt. Späne, Spreißel, Staub, aller Dreck muss runter. Vor dem Verladen wird auch noch gedämmt. Kautschuk-Dichtband sowie Schafwolle kommen in die Hohlkehlen, damit später alles dicht ist und auch den Energieverordnungen entspricht. Kannst du gleich vorne anfangen, Takra? Ja. So, wir dämmen jetzt den Stamm. Das heißt, wir machen 2 Dichtungen, einmal innen, einmal außen. Besteht aus Kautschuk. Wir haben hier eine Tackerleiste, wo das angetackert wird. Und den Zwischenraum, den füllen wir aus mit natürlicher Schafswolle. Ist feuchtigkeitsregulierend, hat die gleiche Eigenschaft wie das Holz, kann Feuchtigkeit aufnehmen und auch wieder abgeben und eignet sich daher hervorragend für Naturstammbau. Dann zeige ich hier gerade mal noch kurz, wie das Ganze dann aussieht, wenn der nächste Stamm draufkommt.
Das sieht man hier wunderbar. Es dichtet einmal außen, einmal innen ab. In der Mitte ist es schön ausgefüllt mit der Wolle. Und so ist das Haus dann nachher absolut dicht. Noch auf dem Werksgelände werden Kanäle für Leerrohre und Steckdosen gebohrt, damit das Haus später nur noch zusammengesteckt werden muss. So, ich baue jetzt hier die Zuleitung für die Steckdosen. Der Bohrer geht einmal senkrecht bis nach unten, so dass man von unten die Leerrohre einziehen kann für die Steckdose. Und hier bauen wir nachher zweimal in den Stamm rein, wo dann der Elektriker später die Dose setzt. Dann noch die Stämme beschriften. Bevor das Haus zerlegt wird, muss man es natürlich nummerieren, dass es auch an Ort und Stelle wieder so zusammenpasst. Das erreichen wir, indem wir den 4 Wände verschiedene Buchstaben geben. Wir können ja gleich auf der Karre eigentlich. Alles ist genau durchnummeriert. Auch das Verladen der Stämme auf den Auflieger braucht System. Die Hölzer, die beim Wiederaufbau zuerst gebraucht werden, müssen am Ende ganz oben liegen. Das war's dann mit dem Rohbau auf dem Egner Werksgelände. Am Bestimmungsort ist das Fundament inzwischen auch erstellt. So kann die nächste Bauphase direkt beginnen. Zwei Fuhren karrt der LKW durchs Land. Gut 100 Hölzer hat er im Gepäck. Die Reise geht in die Ortenau, eine badische Weinregion mit fast schon mediterranem Klima. Das Blockhaus kommt mit Temperaturschwankungen gut zurecht. Naturstämme haben die Eigenschaft, Luftfeuchtigkeit aufzunehmen und wieder abzugeben. Schwüle oder große Hitze gibt es in einem Naturstammhaus nicht. Das Klima ist immer behaglich, für Allergiker gut geeignet. Das Egner-Team baut das Haus jetzt wieder auf, quasi im Steckkastenprinzip, so wie es auf dem Werksgelände schon einmal stand. In der Ortenau dient ein Garagendach als Bodenplatte. Stamm für Stamm. Alle Hände haben jetzt zu tun. Bevor es weitergeht mit der Montage, ist erstmal Feinjustieren angesagt. Da 2 rein. Da müssen wir nachher gucken, wie wir den irgendwie umzogen. Genau. Der Unterzug auf jeden Fall, den kriegen wir auf jeden Fall vor, das ist kein Thema. Ja, ja, also machen wir so. So. Jawohl. Nochmal ein leichter. Ja. Jawohl, überragend. Nächste. Hätten wir mal das Wasser Wagner. Jawohl, kommt schön. Nochmal, ja. Nochmal, ein bisschen kräftiger. Jawohl, nochmal ein. Ah, ist gut. Gut, perfekt. Also ein kleiner Ruck. Gut. Je mehr Stämme liegen, desto stärker werden die Dichtbänder zusammengepresst. Da kann sich im Konstrukt schon mal was verschieben. Das Klopfholz richtet es wieder aus, wie ein Rambock. Weiter geht's mit dem Zusammenbauen. Die Deckenbalken nur über eine Blockhaushälfte lassen die offene Architektur schon erahnen. Für die Tragwände kommen die letzten Stämme geflogen. Lager 10 und 11 sind dran.
Da drin. Stopp, Gregor. Das Team um Andreas montiert weiter streng nach Nummerierung. Leerrohre für die Elektroleitungen müssen durchgesteckt werden. Ziemliche Fitzelarbeit. Der Wiederaufbau des Rohbaus allein wird 2 volle Tage brauchen. Warte mal, Phil. Jetzt schlecht klar. Bei dir? Na klar. Von der Planung bis zur Fertigstellung gehen insgesamt 4 Monate ins Land. Günstig sind solche Naturstammhäuser nicht. Preislich in etwa vergleichbar mit einem von Hand gemauerten Haus. Handarbeit braucht Zeit. Inzwischen ist es Spätherbst. Rechtzeitig zum Schmuddelwetter beginnt der Endausbau. Dach, Türen, Fenster. Andere Gewerke sind jetzt dran. Der individuelle Stil im Blockhaus soll sich fortsetzen. Nichts ist von der Stange. Der Blockhausbauer hat seine Arbeit eigentlich erledigt. Aber jedes Haus ist auch sein Haus und loslassen fällt ihm nicht leicht. Jetzt mal Jungs, klappt's für euch. Letztes Fenster, oder? Das letzte, ja. Tipptopp. Mega. Wirklich wieder so schnell und wow. Annalena Etter ist die Juniorchefin beim Fensterbauteam. Das ganze Haus, das thront hier so richtig. Also man kommt so her und dann, man kann nur so nach oben schauen. Also das ist der Hammer. Ja, es riecht doch auch einfach schon so schön nach Holz. Ja. Das ist pure Liebe zum Handwerk und ich finde, das spürt man bei euch und bei euren Häusern besonders stark. Naturbelassene, duftende Hölzer. Jeder Stamm handgearbeitet. Ein bisschen Wohnen wie im Wald. Jetzt wird's langsam ein Haus. Und meine Arbeit ist fertig. Aber ich kann mich noch an jede Kleinigkeit erinnern. Vom Aufbau, vom Wald, wo wir die Stämme ausgesucht haben. Und jetzt steht es hier. Aber ich bleibe dem Haus ja noch eine Weile erhalten. Ich komme jetzt jedes Jahr einmal vorbei und justiere die Stütze nach, bis die Setzung abgeschlossen ist. Und somit bleibt die Verbindung eigentlich mit dem Haus. Denn das Holz arbeitet. 4 Jahre dauert es, bis das Blockhaus getrocknet ist. 20 Zentimeter hat es sich dann gesetzt und steht unverrückbar für viele Generationen. Hat dir diese Handwerkskunst gefallen? Dann schreib uns deine Meinung zum Film in die Kommentare. Und nicht vergessen, Kanal abonnieren.